Hier sind Fische drin. Zwar nicht viele, aber oh. Also hier sind keine Verbotsschilder oder sowas. Schon gar nicht von der EGLV. Schön. Schöner Bach. Kleiner, schöner Bach. Sohlschalen. Ja, da ist ein Zaun. Moment. Aber hier komme ich nicht mehr weiter. Nicht passend gekleidet. Schwer zu sagen, ob das jetzt doch hier... ja gut, da ist ein Zaun, aber ich bin ja ganz normal hier drauf gegangen. Da war ja überhaupt gar nichts abgesperrt oder in Verbotsschildern zu sehen. Aber jetzt ist natürlich... Nee, oder kann auch nur... Es scheint eine Bahnlinie zu sein, dass die eingezäunt ist, obwohl ein Quatsch. Ja, gut. Ich gehe mal wieder ein Stück. Ich habe eine Idee.
werde jetzt zu den Bahnschienen gehen und dann folge ich den Schienen bis zum Bach und gucke mal, ob man an der anderen Seite herunterkommt. Ja, das müsste eigentlich funktionieren. Ist jetzt nicht so mega spannend. Ja. Muss auf jeden Fall früher eine Köttelbecke gewesen sein, weil dieses uralte Schild da mit der Abwasseranlage, wie ich mittlerweile weiß, standen diese Schilder hier im Raum Recklinghausen immer an den Bächen. Das ist auf jeden Fall eine Ex-Köttelbecke. Aber schön umgebaut. So. Gehen wir mal hier so durch. Schweine, ist vermüllt. So. Siehst du, Steven? Da sind deine Pipelines, die wir ursprünglich auch noch für ein Netz für den Bach gehalten hatten. Ich gehe mal einen Tacken schneller, weil ich glaube, hier fahren noch Züge. So, das ist die Brücke. Rot, okay, da kommt kein Zug. So. Schwer zu wachsen. Solche Wälder mag ich ja auch. So, da haben wir die Ex-Köttelbecke wieder. Ja, ist noch in Sohlschalen. Gucken. Was hat da vorne?
Fußballplatz? Nee, das ist kein Fußballplatz. Das ist irgendeine fette Anlage hier. Hat mit Sicherheit auch irgendwas mit Abwasserreinigung oder Stau, Abwassersammlung zu tun. Hier scheint der Kanal jetzt herzugehen. Ja, rauscht ganz gut. Ja. Da, ein Reh. Habt ihr das gesehen? Da ist ein Reh gerade hergesprungen. Da ist es. Da ist es, guck mal. Okay, ich lasse das Reh in Ruhe. Oh. Rauscht gut. Ist auf jeden Fall auch ein neueres Bauwerk hier. Ja, müsste eigentlich schon die Emscher sein jetzt. Da ist eine ganz normale Schranke, also hier ist nichts verboten. Ach, guck mal. Und da, das ist die Mündung von der Exköttelbecke. Na gut. Ja, wie gehe ich jetzt am besten zurück? Gehen wir mal lieber hier, ne?